Sali Juhu! Wenn du wissen, wie der Song entstanden ist und wie wir ihn aufgenommen haben, dann bleib dran. Der Alain hat uns nämlich ganz besondere Tipps gegeben, wie es man eben genau so Zeug aufnimmt. Das Ziel ist, dass wir Ton treffen, das Timing treffen, aber nicht zu genau in so einer Sängerli-Stimme, sondern einfach mehr, wie wenn wir alle schon 10 Bier im Grind hätten, aber einfach nicht schreien oder irgendwie falsch. Hast du gewusst, Teil von unseren Aufnahmen entstehen nicht im Studio, sondern bei uns im Bandraum. Dann, wenn wir Platz brauchen, wie zum Beispiel für Choraufnahmen, stellen wir das Mikrofon einfach mitten rein und dann wird drauf losgesungen. So sieht das auch etwa aus. Seid ihr parat? 3, 2, 1. Gut, jetzt sind wir drin. Und jetzt richtig. Ja, wenn der Alain zu Höchstform aufläuft, das sieht immer mega lustig aus. Dann steht er aber zuerst dort, dann sagt er: „Warte schnell.“ Dann nimmt er noch so die Hände auf und ja, parat, gell? Wie wenn jemand möchte angreifen. Alles gut. Santé. Salut, salut, salut. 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 Aber irgendwann hängen wir das. Oh. Oh, da ist. Fast. Oh. Das war meine gewesen. Gut Breich, gut Breich. So hat es ausgesehen. Ich sag, weisst du, ich schaue dir in die Augen und du machst so. Ich gebe noch schnell den ultimativen Tipp in die Kamera rein. Ein Produzententipp. Wenn wir das mit dem Wind machen, mit dem Küscheln, das gibt so einen klaren. Weisst du, jetzt habe ich das gibt so einen klaren Hauch in die sogenannten Schweinechöre rein. Ja, aber Hauchen, ja, darum geht es ja Hauch. Dann wird das Ganze breiter, fetter. Guter Tipp für alle Produzenten. Metzgerstochter! Metzgerstochter! Ja, es hat ein paar Anläufe gebraucht, bis wir dann schlussendlich alle Takes im Kasten hatten. Aber hey, wir haben im Fall nur eine einzige Flasche Wein getrunken, gell? Kleines Gewinnspiel, was denkst du? Für wie viele Songs auf Mundartainment haben wir so Chor-Takes müssen aufnehmen? Am besten gehst du schnell auf Spotify, streamst das ganze Album einmal durch und hörst genau her. Oder du kannst natürlich auch raten. Nachher kommentierst du es hier drunter und mit ein bisschen Glück gewinnst du das Mundartainment-Album von uns auch noch unterschrieben.